Mein Name ist Katharina Magdalena Matrisch. Ich bin Deutsche, aus Italien, geboren in Rumänien, aufgewachsen in Jugoslawien, lebe in der Pfalz und bin Europäerin. Jetzt möchte ich euch mal etwas erzählen im Gedichtform. Langsam sind meine Schritte, doch das Jahr vergeht. Viel zu schnell habe ich mich angepasst in die Zeit, die mich jagt. Mit sieben Meilenstiefeln. Und dann, zum Schluss, eilt sie an mir vorbei. Sie zählt die Jahre nicht. Nur einen Windhauch ist der Tag. Ein Atemzug, ein Wändchenstau. Spinnenfähige Fäden, zilberig weht mein Arm. Bin im Herbst angekommen.